Seit einigen Jahren besitze ich das Korg Pitch Black Stimmgerät. Zeit also, um ein wenig zu rekapitulieren. Ich zeige dir, was es kann, wie es funktioniert und gehe auf die Unterschiede zur neueren Version, dem Pitch Black Advanced ein. Normalerweise knatter ich immer mein Skript durch, um so gute Untertitel zu ermöglichen, aber heute gibt's das Review mal unscripted. Schreib gerne in die Kommentare, ob es dir so gefallen hat, und wenn du schon da unten zugange bist, freue ich mich natürlich über Likes und Abos. Ich habe den Korg Pitch Black schon ein paar Jahre. Er hat ein stabiles Aluminiumgehäuse, einen Plastikdeckel oben drauf und einen ziemlich guten Schalter, der immer noch tadellos funktioniert. Wenn man den so wie ich jetzt mit Batterie betreibt, da ist die Batterie, kann man an der Seite die Gitarre anschließen oder den Bass, funktioniert natürlich beides, und auf der anderen Seite den Ausgang. Das Display ist schön hell, das kann man auch sehen, wenn mal so ein bisschen Nebel auf der Bühne ist oder so, alles gar kein Problem. Der ist schon ein bisschen zerkratzt und ein bisschen gebraucht, aber der hat auch schon einiges mitgemacht. Was genau der aushält, erzähle ich später. Auf der Rückseite hat er einmal einen 9 Volt Eingang und nochmal einen 9 Volt Ausgang, so dass man noch andere Effekte anschließen kann. Mit dem ersten Knopf kann man das Gerät kalibrieren. Das heißt, wenn man die Stimmung ein bisschen verändern möchte, kann man das centweise tun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 und dann geht es wieder von vorne los. So ist halt die Standardeinstellung. Das Interessante am Pitch Black ist der Display-Knopf. Damit kann ich die Anzeigenart ändern. Jetzt bin ich im Standardanzeigemodus. Das bedeutet, hier zeigt er mir, ob ich zu tief oder zu niedrig bin, und das Grüne heißt logischerweise, ich liege ganz gut mit meinem Ton. Jetzt kommt der zweite Modus, da sieht es dann so aus. Da zeigt er mir immer, in welche Richtung ich jetzt gehen müsste, um tatsächlich die richtige Stimmung zu kriegen. Ist ein bisschen präziser als der erste vielleicht, würde ich sagen. Im dritten Modus sieht es dann so aus. Da läuft er halt immer in die Richtung, wo er sagt, ist nicht ganz so. Und der vierte Modus ist am Ende dieser hier. Welcher Motor jetzt am meisten liegt, musst du selber entscheiden. Der Stroboskop-Modus soll allerdings etwas präziser sein als die anderen drei. Zu erwähnen wäre noch der True Bypass. Das bedeutet, wenn der Tuner ausgeschaltet ist, läuft das Signal 1:1 ohne Verluste in den Ausgang rein. Letztendlich ist es ein Stimmgerät wie jedes andere auch. Also es stimmt genauso präzise wie jedes andere auch. Es hat natürlich die geilen Extras wie die Kalibrierung, das Display, was man verstellen kann. Der Ausgang ist total super praktisch, wenn man was dranhängen möchte. Und Eingang 9 Volt ist ja ganz normal. Das Gehäuse ist total stabil und das Display, da kann ich mich draufstellen, da passiert gar nichts. Der Knopf ist total super, also der hat eine geile Haptik und der hat auch einen geilen Druckpunkt. Kleine Geschichte am Rande vielleicht mal, wir haben mal einen Gig gespielt und hatten einen Roadie zur Verfügung gestellt bekommen. Das war natürlich total super und wir haben uns mega gefreut, dass er unser Zeug schleppt, aber was wir nicht wussten war, dass der nicht so viel Ahnung hatte. Und weil er besonders cool und besonders Roadie-mäßig sein wollte, kam er da an und hatte meine 1,12er Box und obendrauf das Top-Teil gestellt. Und schleppte das dann durch die Gegend und dann fiel er über meinen Schlagzeughocker. Und im Zuge dessen kickte er das Ding so weg, das flog 5 oder 8 Meter weit gegen eine PA-Box, von da wieder 4 Meter weiter und knallte auf den Betonfußboden. Und dabei ist die Klappe abgefallen und die Batterie ist rausgefallen. Und dann lag das so ungefähr so da. Und ich dachte, oh, jetzt kaputt, Mist. Nee, war gar nicht so. Das Ding funktionierte immer noch einwandfrei. Ich habe es zusammengebaut, habe nicht mal einen Kratzer ausgemacht und konnte dann ganz normal das weiter benutzen. Also wenn road-tauglich, dann das. Das war's mit meinen Erfahrungen zum Korg Pitch Black. Hat dir das Video gefallen, freue ich mich über ein Like. Und willst du auch in Zukunft keine Videos verpassen, klick einfach den Abonnieren-Button.